Warten Sie bitte, Admiral. Admiral McElroy. Was kann ich denn den 748 höchstdringlichen diplomatischen Nachrichten noch hinzufügen? So gehen wir doch ein Stück. Sie werden es nicht glauben. Seit ich im diplomatischen Korps der Sternenflotte bin, habe ich weniger Zeit als Raumschiff-Captain. Und als Raumschiff-Captain hatte ich schon keine Zeit. Ja, wir lieben die Flotte. Ich weiß um die enormen Aufgaben für den Leiter des diplomatischen Korps hier im Sektor, aber Sie wissen doch, dass... Kommen Sie mir jetzt nicht mit dem Wohl der vielen. Nun gut, aber Sir, dennoch bedarf die gegenwärtige Situation auf Rascha 4 der Aufmerksamkeit des diplomatischen Korps. Na, dann schießen Sie mal los. Ich verstehe nicht. Ja, schon gut, Rascha 4. Rascha 4 wurde vor Generationen von den Klingonen ausgebeutet. Für raffinierbares Erz zur Waffenproduktion. Durch das Pitomer-Abkommen wurden die Klingonen veranlasst, den Planeten zu verlassen. Der Präsident von Rascha 4 steht jetzt in Verhandlungen mit der Föderation und bittet um eine permanente Aufnahme. Jedoch gibt es Widerstand im eigenen Volk. Eine Separatistenbewegung möchte diese Aufnahme verhindern. Sie werfen ihrer Regierung vor, mit dem Klingonischen Reich Vetternwirtschaft zu betreiben. Ich kann mich dunkel daran erinnern, in den 748 Mitteilungen etwas darüber gelesen zu haben.
Haben nicht die Klingonen schon vor 70 Jahren angefangen, Wirtschaftsgüter und Materialien hinzuschicken, um die Infrastruktur zu stärken? Das führt aber nicht automatisch dazu, dass alle Bewohner vergessen und verzeihen. Also müssen wir einen Weg finden, den Bewohnern zu zeigen, dass auch der Feind sich ändern kann. Sie müssen begreifen, dass man böses Blut ruhen lassen muss, um in eine gemeinsame, sichere Zukunft zu schreiten. Was schlagen Sie vor? Eine klingonische Delegation mit Blutwein und Bartletts? Klingt gut. Aber ich würde erst mal ein paar Leute von der Föderation, die unsere Interessen vertreten, mitschicken. Ich glaube, ich habe da schon genau die richtigen Botschafter für Sie. Darf man fragen, wer? Abwarten. Er sagt nicht immer gleich ja. Ich muss ihm erst noch ein wenig den Bauch pinseln und bei ein paar Subraumnachrichten absetzen. Das klingt gut. Dann kümmere ich mich darum. Captain, Admiral, steiler Aufstieg seit unserem letzten Treffen. Ich war schon einmal Admiral. War zu Zeiten des Dominion-Krieges. Ist aber eine ganz andere Geschichte. Ha, damals, wo sie von den Toten wieder auferstanden sind. Ich tot? Niemals. Ich war überrascht, als ich hörte, Sie hier zu treffen. Tja, die Chefärztin der Station meinte, ich sollte mir einen emotionalen Ausgleich suchen. Damit mein Arbeitsalltag nicht mehr so enorm stressig ist. Aber emotionaler Ausgleich? Enten füttern? Wäre da eine Butlet-Schlacht nicht viel ausgleichender? Ha, das habe ich ja auch gesagt. Aber die Vorschriften der Sternenflotte haben sich ganz schön verändert auf dieser Station. Ich dachte, auf dieser Station werden die Sternflottenvorschriften etwas locker gehandhabt. Die Zeiten haben sich geändert. Seitdem die Sternenflotte ihre Aktion der Verjüngerung durchführt, weht hier ein komplett anderer Wind. Vielleicht tut das Ihrem Kommandanten auch ganz gut. Er war in den letzten Jahren ganz schön nachlässig, was die Vorschriften angeht. Sir, Sie reden immer noch von meinem Vater. Boah, Ihr Vater. Das wird sich die Sternenflotte schon noch genauer ansehen. Aber vielleicht habe ich für Sie den viel besseren Ausgleich. Wie darf ich das verstehen? Hammock, ich brauche Sie. Das diplomatische Korps braucht Sie. Mich? Ja, Sie. Sie sind genau der richtige Mann für diesen Job. Das Klingonische Reich hat Sie als Repräsentanten ausgewählt. Da steckt doch mein Vater wieder dahinter. Ich muss Sie enttäuschen. Ihr Vater steckt diesmal nicht dahinter. Dann ist das Reich aber tief in Schwierigkeiten, wenn man mich für diese Mission auswählt. Hammock, das ist Ihre Chance. Vielleicht bekommen Sie so Ihren Platz im Hohen Rat zurück. Um was geht es? Wir brauchen Sie für Rascha 4. Sicher? Rascha 4? Sie wissen, was die Klingonen mit Rascha 4 verbindet? Die Details sind mir bekannt. Ich weiß, was Sie mit Rascha 4 verbindet. Mich? Mich verbindet damit gar nichts. An der ganzen Misere ist mein Großvater schuld und nicht ich. Und darum sind Sie genau unser Mann. Hier sind die Missionsdaten. Das klingt interessant. Das freut mich. Wer ist von seitens der Föderation dabei? Das diplomatische Korps hat sich noch nicht entschieden, wen Sie Ihnen zur Seite stellen. Ich kann Ihnen nur sagen, ich werde es nicht sein. Das war mir klar. Seit Ihrer Beförderung machen Sie es bestimmt im Büro bequem. Und wann geht's los? Briefing in 2 Stunden. Da bleibt nicht mehr viel Zeit zum Packen. Aber das Butler bleibt bitte zu Hause. Ein klingonischer Krieger geht nie ohne sein Butlet aus dem Haus. Das ist eine diplomatische Mission. Und genau deshalb muss das Butlet mit. Das zeigt dem Gegenüber, mit welchem Respekt wir behandelt werden müssen. Denken Sie nochmal drüber nach, aber wenn es unbedingt mit muss, dann nehmen Sie es halt mit. Bitte. Ganz so.
Darf ich vorstellen? Dr. Ann Wilson. Dr. Wilson ist die erfahrenste Expertin der Föderation für diplomatische Beziehungen. Es freut mich, Sie kennenzulernen. Und Admiral, vielen Dank für diese Mission. Eine Frau? Sie soll das Problem auf Rascha 4 lösen. Commander, seien Sie nicht so voreingenommen. Sie genießt den besten Ruf in der Föderation. Dennoch wird sie nicht mit einem Butlet kämpfen können. Meinen Kampf führe ich mit Worten. Das ist der Weg zum Frieden. Ha, dass ich nicht lache. Damit erwarten Sie von mir keinen Respekt. Zugegeben, aber zur Not haben wir ja Ihr Butlet dabei, oder? Das versöhnt mich jetzt wieder. Commander, lassen Sie die Sticheleien. Hören Sie zu, was Commander Tyrone Ihnen zu sagen hat. Ich habe alles genau dokumentiert. Bitte lesen Sie sich die Informationen gut durch. Das diplomatische Korps möchte weder den Einsatz von Waffen noch von Beleidigungen. Da die Sternenflotte für diese Mission kein Schiff zur Verfügung steht, danken wir dem Commander, dass er die Reise in der Brakal vornimmt. Dank meiner guten Kontakte zum Oberkommando konnte ich für diese Mission die perfekte Crew zusammenstellen. Kein Einsatz von Waffen? Aber verteidigen dürfen wir uns noch. Das werden Sie nicht müssen. Der Admiral hat recht. Die Bewohner von Rascha 4 streben Friedensverhandlungen an und wollen sogar der Föderation beitreten. Ich glaube nicht, dass der Premier von Rascha 4 auf kriegerische Handlungen aus ist. Und dennoch kommt das Butlet mit. Na, das kann ja was werden. Doktor, Commander, wir erwarten Sie in einer Woche wohlbehalten zurück. Danke, Admiral. Also. Persönliches Computerlogbuch, Commander Hammock. Wir haben die Station verlassen und befinden uns nun auf dem Weg nach Rascha 4. Die Bevölkerung von Rascha 4 würde gerne in die Föderation aufgenommen werden. Der Planet befindet sich genau zwischen der Föderation und dem Klingonischen Imperium. Aus alten Erzählungen ist mir bekannt, dass die Klingonen keinen guten Eindruck hinterlassen haben. Ich bin mal gespannt, was mich dort erwartet. Mr. Soros, wann erreichen wir Rascha 4? In 7 Stunden, 22 Minuten und 48 Sekunden. Aber nie haben Sie unseren Gast gut untergebracht. Ich denke mal schon. Wir haben zwar noch nicht alle Räume auf der Brakal wirklich fertiggestellt, doch sie wird es gemütlich haben. Kein Luxusdampfer der Sternenflotte. Auf diesem Schiff haben so viele ehrenvolle Krieger gedient. Dennoch hätte man ein bisschen mehr Ordnung halten können. Einmal die Woche mit dem Besen durchgegangen, das hätte schon gereicht. Sehen Sie mich noch so was? Wozu habe ich Sie denn? Dem stimme ich gern zu, auch wenn die Gründlichkeit von Commander Donman manchmal etwas übertrieben ist. Einen besseren Aufräumer gibt's da nicht. Sie müssen aber schon zugeben, dass Commander so ungerecht hat. Da sind Sie sich ja mal wieder einig. Mann, Mann, Mann. Seltsamer Ort für einen Empfang. Ich glaube, das sind die heiligen Mauern von Padar, dem stolzen Kloster von Rascha 4. Naja, die glorreichen Zeiten sind aber ja auch schon vorbei. Ja, soweit ich weiß, wurde es nach Abzug der Klingonen noch für humanitäre Zwecke benutzt und danach sich selbst überlassen. Ich glaube, Ihr Großvater war hier. Das? Das wüsste ich. Ja, und zusammen mit Morana hat er hier den Wiederaufbau von Rascha 4 organisiert. Ja, wenn Sie das sagen. Na dann, lassen Sie uns gehen. Willkommen auf Rascha 4. Bitte warten Sie hier. Amok, bitte überlassen Sie mir die Begrüßung.
Ganz wie Sie meinen, Doktor. Ja, das meine ich. Willkommen auf Rascha 4. Ich hoffe, Sie hatten einen guten Flug. Vielen Dank, dass Sie uns empfangen. Die Freude ist ganz meinerseits, reizende Dame. Darf ich Ihnen meine Tochter und Assistentin Tascha vorstellen? Warum steht die Föderation in Klingonen? Haben wir durch die nicht schon genug weiterfahren? Aber Kleines. Es geht um den Vertrag, um unsere Zukunft, um die Föderation. Ja, und dann sitzen wir mit denen noch mit friedlich lachen an einem Tisch. Ja. Denk an die Zukunft. Lass die Vergangenheit hinter dir. Versuch es. Was ist Ihr Problem, Tascha? Tut mir leid, Kommandeur Hammock. Sie wollte Sie nicht beleidigen. So leicht kann man mich nicht beleidigen. Wenn ich Sie bitten dürfte, wir haben einen kleinen Empfang vorbereitet. Wenn Sie mir folgen wollen. Ich spreche ihn jetzt nicht auf diese Ruine. Das ist eine sehr gute Idee. Verzeihen Sie mir, dass ich diesen Ort ausgesucht habe für unsere erste Begegnung. Nein, Kommandeur Hammock. Der Wiederaufbau dieses Gebäudes hat für mich persönlich hohe Priorität. Nicht nur, dass dieser Boden heilig ist. Das Kloster von Padar und seine Geschichte gehört zu Rascha 4 und ist für deren Bewohner eine große Bedeutung. Ich habe sehr viel von diesem Ort und seiner Geschichte gelesen. Deswegen kann ich Ihre Entscheidung sehr gut nachvollziehen. Das stimmt, Frau Doktor. Ich kann die Geschichte gerne mal in Ruhe erzählen. Ein anderes Mal bestimmt sehr gerne, aber im Moment haben wir wirklich Wichtigeres zu besprechen. Premier, wie ich sehe, haben Sie in den letzten Monaten wirklich viel umgesetzt, damit eine Aufnahme in der Föderation wirklich nichts mehr im Wege steht. Das stimmt. Wir waren sehr fleißig in den letzten Wochen und Monaten. Dennoch haben Sie das Problem mit der Widerstandszelle nicht lösen können. Mir ist bewusst, dass es noch einige Veränderungen auf Rascha 4 geben muss. Aber ich habe die besten Leute darauf angesetzt, das Problem zu lösen. Wieso Problem? Das sind Bürger, die eine andere Meinung haben. Sind die dadurch schlechter? Tascha! Na, ist doch so, Vater. Ach, sie ist nicht so verbissen. Na, aber. Aber Gewalt ist nicht die beste Art der Lösung. Kommt drauf an. Hammock. Ist das so? Ich kann verstehen, dass die Föderation den Widerstand auf Rascha 4 als Gefahr sieht. Doch ich verspreche Ihnen, dass wir in den nächsten Wochen wieder Ruhe haben werden. Und genau hier, wo wir jetzt stehen, wird unser neues, interkulturelles, stellares Begegnungszentrum entstehen. Dann schreiten wir gemeinsam in eine wunderbare Zukunft. Im Laufe der Geschichte sind schon durch Unstimmigkeiten und unausgesprochene Worte Kriege entstanden. Niemand hat die Absicht, einen Krieg zu führen. Manchmal ist das aber die bessere Lösung. Meinen Unterlagen zufolge beruht der Widerstand auf die Beziehung zwischen Föderation und den Klingonen. Sie müssen wissen, vor Generationen haben die Klingonen unsere Welt ausgebeutet. Sie nahmen sich alles, was sie kriegen konnten. Einmal waren unsere Ressourcen so knapp, dass wir den Lieferbedingungen der Klingonen nicht mehr nachkommen konnten. Und dafür wurden viele Leben geopfert. Das Klingonische Reich führte Handel. Wir haben sie nicht ausgebeutet. Finden Sie, dass eine Megatonne Erz so viel Wert hat wie ein Sack Weizen? Ich weiß um die Handelsbeziehungen. Aber Sie dürfen nicht vergessen, was das Klingonische Reich für Sie getan hat. Und das wäre? Noch vor 100 Jahren lebten die Bewohner in einfachen Hütten. Sie hatten keine Energieversorgung und auch die Lebensqualität war stark eingeschränkt. Allein die technische Unterstützung durch das Klingonische Reich brachte Rascha 4 einen enormen Fortschritt. Das wissen wir, Kommandeur. Darum sehe ich auch den Widerstand als große Gefahr. Wie können wir Ihnen helfen, sich mit den Renegaten zu einigen? Meine besten Sicherheitsberater sind schon dabei, Konzepte zu entwickeln. Leider findet die Widerstandsbewegung immer wieder fruchtbaren Boden und schreckt nicht vor Waffengewalt zurück. Wissen Sie, woher die Waffenlieferungen kommen? Bleiben Sie in Deckung. Hätte ich noch ein Bartlett mitgenommen. Was soll ich jetzt dazu sagen? Los, machen Sie! Ist ja Schluss, Tascha! Vater! Waffen runter!
Kleine ist fällig. Meine Tochter. Admiral, wir haben ein Problem. Was ist passiert, Lieutenant? Lesen Sie selbst. Wann ist das geschehen? Wir haben die Nachricht vor ein paar Minuten erhalten. Der Vorfall ereignete sich aber bereits vor 15 Stunden. 15 Stunden? Und da kommen Sie erst jetzt? Ja, was sollen wir jetzt tun? Verständigen Sie die Brakal. Wir müssen jetzt sehr schnell handeln. Also. Auch das noch. Ohne mich läuft aber auch gar nichts. Gefällt mir ja. Schon interessant, warum der Kommandant einen Sitz hat und die anderen Besatzungsmitglieder stehen dürfen. Es ist ein Privileg des Commanders, sitzen zu dürfen. Wir Krieger, wir bleiben stehen. Hetzen Sie ja etwa gerade über den Commander? Ich hetze niemals gegen meinen Commander. Hamok ist der ehrenwerteste Krieger, mit dem ich je gekämpft habe. Viele Schlachten zusammen haben wir gemeinsam bestritten. Wenn er es verdient hat, das Schiff zu führen, dann er. Da stimme ich Ihnen zu. Es ist gut, solche Leute an seiner Seite zu haben. Und dann auch noch als Freund. Sie und Commander Hamok sind Freunde. Natürlich, Mr. Soros. Bei ihren nächtlichen Trinkexzessen und den darauffolgenden Schlägereien könnte man auch denken, sie sind nicht die besten Freunde. So eine Schlägerei gehört doch dazu. Außerdem hat man dann am nächsten Morgen nicht so einen schrecklichen Kater. Aber sie besitzen doch gar keine Katze. Pah! Eine ordentliche Schlägerei gehört dazu, sonst macht es doch gar keinen Spaß. Eingehende Nachricht von Admiral McElroy. Schirm. Admiral McElroy, was können wir für Sie tun? Wie ist Ihre Lage? Derzeit alles ohne Probleme. Mission läuft perfekt. Wir haben ein Problem. Commander Hamok und Dr. N. Wilson wurden entführt. Bitte was? Wann ist das passiert? Nach unseren Informationen vor 15 Stunden. So lange? Und das erfahre ich erst jetzt? Warum sagt mir Premier Stepp da überhaupt nichts zu diesem Sachverhalt? Der Premierminister hat nur das Oberkommando als Kontaktstelle. Wir hätten schon längst etwas unternehmen können. Die Sternflotte bereitet die Cassiopeia vor. Sie wird aber 2 Tage brauchen, um nach Rascha 4 zu fliegen. Während dieser Zeit können Sie schon mal anfangen, unsere Leute zu suchen. Nach unseren Berichten haben Sie auch die Tochter des Premier entführt. Wir werden sie finden, Sir. Das hoffen wir. McElroy, Ende. Sir, die Sensoren der Brakal sind nicht annähernd so effizient wie die der Sternflotte. Ein kompletter Scan würde Monate dauern. Das weiß ich. Haben wir andere Lösungsvorschläge? In der Datenbank der Brakal gibt es alte geografische Aufzeichnungen. In den Wäldern gibt es Handelsstützpunkte. Da sollten wir unsere Suche beginnen. Scannen Sie nach diesen Orten. Vielleicht werden wir dort die Hinweise finden, die wir benötigen. Der Kommunikator von Commander Hamok lässt sich nicht orten. Wir müssen davon ausgehen, dass sie unterirdisch gefangen gehalten werden. Gibt es noch weitere Schiffe hier in diesem Sektor? Wir haben hier 2 Frachtschiffe der Ferengi und ein Forschungsschiff der Bolianer. Commander Soros, kontaktieren Sie die Bolianer bitte. Also.
sind. Die Ketten werden sie nicht aufbrechen können. Ich weiß, aber ich wollte es probieren. Ha! Das geschieht Ihnen auch ganz recht. Die Konstruktion der Ketten werden Sie ja wiedererkennen. Halt, stopp. Wieso wiedererkennen? Jahrzehntelang wurde unser Volk von den Klingonen so gefangen gehalten. Warum stellen Sie uns immer als diese Verbrecher dar? Weil ihr Verbrecher seid! Ich gebe ja zu, dass nicht immer alles friedlich auf dieser Welt vor sich ging. Aber Sie dürfen nicht vergessen, was meine Familie alles Gutes getan hat für Rashafir. Was war denn eigentlich passiert? In den Unterlagen der Föderation steht noch verdammt wenig über diese Zeit. Fragen Sie doch den Commander. Der wird das schon genau wissen. Seine Familie hat uns erst in Terror gebracht. Wie das? Wissen Sie etwa mehr als ich? Mein Großvater war einst Transporteur auf Rashafir. Er brachte mit der Brakal die Erzlieferungen von hier nach Kronos. Und das über viele Jahrzehnte. Und aus diesem Grund hat doch auch der klingonische Kanzler sich für diese Mission vorgeschlagen. Ich habe erst aus den klingonischen Aufzeichnungen davon erfahren. In unserer Familie wird über diese dunkle Taten nicht allzu viel gesprochen. Ja, ist klar. Nur über ruhmreiche Siege. Ist mir klar. Aber ich kann die Taten meiner Familie nicht ungeschehen machen. Ich verstehe bloß nicht, warum wir immer als die Bestie hier dargestellt werden. Wir haben so viel Gutes getan. Mein Großvater hat so viel für Rashafir getan. Aber der Abzug der Klingonen ist doch über 70 Jahre her. Genau das meine ich. Irgendwann muss man auch mal verzeihen und abhaken können. Als vor über 70 Jahren die Erzproduktion weniger wurden die Handelsbeziehungen mit den Rashalern eingestellt. Und wir sind zurück nach Kronos geflogen. Ja, und zurückgeblieben kilometerlange Löcher in unserem Böden. Und eine Fauna, die erst in Jahrhunderten zurückkehren wird. Nachdem der klingonische Handelsposten auf Rashafir aufgelöst wurde, ist mein Großvater mit Wissenschaftlern von Kronos zurückgekommen und hat die Spuren des Abbaus bereinigt. Ich vermute, dass die Sünden der Klingonen noch tiefer verwurzelt sind, als die aktuelle Lage gerade darstellt. Ich kann meinen Vater einfach nicht verstehen. Warum will er den Platz neben den Klingonen einnehmen und dann mit denen noch gemeinsam in die Zukunft starten? Gemeinsam mit der Föderation kann ihre Welt zu neuem Glanz erblühen. Und zu welchem Preis? Damals kamen die Klingonen und haben uns unsere Welt beraubt. Bald kommt die Föderation zusammen mit den Klingonen und das gleiche Spiel geht wieder von vorne los. Ich weiß ja nicht, was Sie für einen Eindruck haben von der Föderation, aber wir sind nicht die Schlechtesten im Universum. Sie vertreten die Föderation, Sie müssen das sagen. Doch ich bin für das Volk von Rashafir und wir dürfen es nicht nochmal auf die Knie zwingen. Ihr Vater sagte, dass Sie seine Assistentin sind. Es ist auch so. Als Assistentin sollten Sie sich mal mit der aktuellen Lage beschäftigen. Oder sind Sie von Grund auf gegen eine Allianz? Das bin ich, weil ich nicht will, dass mein Volk erneut leidet. Wie der Commander schon sagte, als Assistentin haben Sie sich wirklich keinen großen Einblick in die Föderation gemacht. Wir streben nach Gemeinsamkeiten und nicht nach Habgier. Darüber sollten Sie vielleicht mal nachdenken. Es haben sich schon so viele Welten der Föderation angeschlossen. Sie haben viel gegeben, aber auch verdammt viel bekommen. Man sollte das eine mit dem anderen nicht immer so aufwiegen. Das gemeinsame Ziel ist das, was am Ende zählt. Das haben selbst mittlerweile die Klingonen verstanden. Was wollen Sie von uns? Mitkommen. Lassen Sie sie in Ruhe! Suchen Sie sich einen ehrwürdigeren Gegner! Suchen Sie sich einen ehrwürdigeren Gegner! Klasse, das wird ja immer besser. Ich glaube, es wird Zeit, dass wir was unternehmen. Und was? Ich glaube, ich habe da eine Idee. Doktor, ist das nicht der falsche Augenblick?
Nein, dafür gab es nie einen besseren Augenblick. Ich glaube, damit dürfte es gehen. Sehr gute Idee. Verdammt, ich komme nicht ran. Computer, zeig mir Bilder über den Wiederaufbau von Rascha 4. Computer, wann wurden die Aufnahmen gemacht? Die Aufnahmen stammen aus dem Jahr 2311. Dann hat der Klingonier doch recht. Sein Großvater hat wirklich mit beim Aufbau geholfen. Computer, nähere Details zu dem Bild. Bitte definieren Sie Ihre Suche genauer. Computer, wer ist alles auf dem Bild zu sehen? Das Bild zeigt die Friedensvermittlerin Munara und den klingonischen Abgesandten Captain Timok. Wer ist Munara? Munara ist eine Geistliche aus dem Kloster Patar aus der Thule-Provinz. Sie wurde 2286 auf Rascha 4 geboren. Computer, was waren die Aufgaben von Munara? Das Kloster von Patar kümmerte sich nach dem Abzug der klingonischen Truppen um den Wiederaufbau. Munara ist die jüngste Geistliche aus diesem Hause und konnte aufgrund ihres Studiums der Geologie viel für den Wiederaufbau beitragen. Computer, was weißt du alles über Captain Timok? Captain Timok stammt von Kronos und war Mitglied im Hohen Rat. Außerdem kommandierte er das Erzfrachtschiff Brakal. Dieses transportierte den Erzabbau von Rascha 4 nach Kronos. Ab 2315 sorgte Captain Timok zusammen mit Murana für den Wiederaufbau von Rascha 4. Bis zu seinem Tode erbaute Captain Timok die Aufbereitungsanlagen in der Wüstenregion von Rascha 4. Das ist doch alles wahr. Ich muss jetzt mit Markus reden. Persönliches Computerlogbuch, Commander Don Manu. Nachdem Premier Stemp sich willig gezeigt hat, uns die Lage auf Rascha 4 mitzuteilen, haben wir mit Unterstützung des bolianischen Forschungsschiffs Quantalesch die Geheimbasis der Renegaten ausfindig machen können. Commander, die Koordinaten wurden jetzt vollständig gescannt. Erfolg gehabt? Quantalesch übermittelt gerade die exakte Position. Das Beamen ist nur auf eine bestimmte Position möglich, aufgrund der Erzablagerungen. Warum kontaktieren wir nicht gleich das klingonische Oberkommando, um Entsendungstruppen anzufordern? Weil er genau das in Kraft tritt, was McElroy befürchtet, ein Krieg. Aber mit genügend Schlachtschiffen könnten wir das Problem sofort in den Griff bekommen. Das ist vielleicht Ihre klingonische Art, aber es ist nicht der Weg der Sternenflotte, um Probleme zu lösen. Meine Herren, bevor Sie wieder in eine Ihrer unlogischen Debatten verfallen, möchte ich Ihnen mitteilen, dass es sich bei den gescannten Koordinaten um eine alte Erzmine handelt. Sehr gut. Dann sehen wir uns das mal an. Soris, senden Sie der Quantalesch meinen persönlichen Dank. Roger, bereiten Sie alles für eine Außenmission vor. Wir gehen rein. Ja, Sir! Lassen wir uns in den Kampf ziehen! Seien Sie wachsam, wir kennen das Gelände nicht. Wasserwaffen auf Betäubung stellen. Vater Soris, was können Sie mir sagen? Circa 500 Meter von hier befinden sich humanoide Lebenszeichen in diese Richtung. Dann in diese Richtung, Marsch!
Commander, wir nähern uns. Deckung einnehmen! Hinten Charlie, kommen Sie zu mir nach vorn, bitte! Schauen Sie doch mal, was Sie dort vorne erkennen können. Mein humanoide Lebensform. Okay, volle Deckung. Was ist jetzt los? Waffenstörung! Weg hier! Rückzug zu der Mauer da drüben! Los! Los! Die Gewehr funktioniert auch nicht. Commander Soris, haben Sie eine Vermutung? Vermute, ein Dämpfungsfeld ist aktiviert worden. Dreck. Zum Glück geht ein Klingone nie ohne sein Butlet aus dem Haus. Warum können die dann schießen? Vermutlich haben Sie Ihre Waffen dem Dämpfungsfeld angepasst. Commander Soris, können Sie die Quelle des Dämpfungsfelds lokalisieren? Etwa 10 Meter von hier befindet sich eine Mitter. Wenn wir diesen so umprogrammieren, dass er speziell auf unsere Waffen geeicht wäre, hätten wir eine Chance von 73,24%. Ach, und was mit den anderen 26,76%? Der Verteiler liegt genau auf der anderen Seite und stehen die Renegaten im Weg. Ach, wirklich? Das auch noch? Gut, Commander Soris, wir machen Ihnen den Weg frei. Roga, Sie nehmen den linken Flügel, ich nehme die rechte Seite und los! Soris, wie läuft's? Kommen Sie voran? Nur schwierig, Commander. Die Programmierung ist in 700 verschiedenen Algorithmen geschrieben und nur eine davon entspricht dem Sternflottenstandard. Zeigen Sie mal her, Sie werden mich schon hinkriegen. Ich gebe mein Bestes. Super. Otter, ein Cluster der Renegaten. Sehr schön, Ensign. Super. Das wird euch nicht nützen. Der ist auf die DNA der Renegaten geeicht. Ich glaube nicht, dass unsere DNA dort in dieser Kategorie enthalten ist. Ah, Merle! Ensign! Die Verwundung ist zu schwer, sie muss zurück auf die Brakal. Ensign Jako, kommen Sie her, bringen Sie sie weg. Wir helfen Ihnen. Oga, hoch mit ihr. Los! Weg mit ihr! So kann's ja nicht weitergehen. Oga, gehen Sie bei Herrn McLeod. Hier, Commander. Ich habe eine super Idee. Bis gleich. Sorry, hatte keinen Lappen. Woher stammt das Blut? Ja, man muss nur das richtige Händchen haben. DNA spielt halt keine Rolle mehr. Und Vorsicht! Was ist jetzt schon wieder los? Soris! Soris, Bericht! Es ist mir leider nicht gelungen, auf Sternflottenstandard umzustellen, aber ich habe es geschafft, auf die Waffen der Renegaten funktionsfähig zu machen. Das erklärt natürlich die Handlungslosigkeit dieser Waffe. Roga! Wir gehen zum Burgard! Los! Jawohl, Commander! Commander! Was machen Sie denn hier? Wir sind gekommen, Sie zu retten. Wie konnten Sie sich befreien? Ha, das ist eine längere Geschichte, aber Dr. Inwesen wird sie Ihnen erklären. Da bin ich aber echt gespannt drauf. Bringen Sie Dr. Inwesen auf die Brakal. Und was mit Ihnen? Wollen Sie in diesem Höllenloch bleiben? Ich muss noch mal zurück.
Die Tochter des Premiers ist in Gefangenschaft. Commander, begleite sie. Ich kann das schon noch selber. Der wäre echt wohler, wenn Sie Roga mitnehmen. Amok, heute ist kein guter Tag zum Sterben. Wenn Sie drauf bestehen. Aber sicher bestehe ich darauf. Ich wünsche Ihnen viel Erfolg. Kapla! Kapla! Roga, kommen Sie mit. Kommen Sie, Doktor. Markus, wir müssen mit der Gewalt aufhören. Auf keinen Fall. Wir stehen so kurz davor zu erreichen, was wir wollen. Ich glaub dir ja. Aber ich habe so langsam Zweifel, ob es die Sache wirklich wert ist. Du hast Zweifel? Was glaubst du eigentlich, für wen ich das hier alles mache? Es war deine Idee gewesen. Du wolltest nicht, dass wir uns die Föderation und die Glygon wieder ins Boot holen. Sie Verräterin! Wie sind Sie aus der Zelle gekommen? Die Gold finden immer einen Weg. Zurück in deine Zelle. Das würde nichts nützen. Nein, Markus! Lass das, Markus. Es ist an der Zeit zu reden. Mit einem Klingon? Niemals. Dann gehe ich lieber auf den Steinbruch nach Rascha 2, ehe ich mich mit so einem an einen Tisch setze. Ich weiß nicht, was Ihr Problem ist. Aber Ihr aktuelles Auftreten bringt Ihnen überhaupt keine Punkte. Und das ausgerechnet von jemandem, dessen Vorfahren Hunderte meines Volkes ermorden ließen. Das ist so nicht korrekt. Wie meinst du das? Die Familie von Hamok hat zwar bei der Ausbeutung mitgeholfen, doch sein Großvater war derjenige, der die Kolonien am Rande des Wüstenbeckens aufgebaut hat. Ich habe ganz viele Beweise in den Chroniken gefunden. Er ist ein Klingone. Das liegt dir in dem Blut. Kennst du einen, kennst du alle. Wachen Sie auf! Sie können nicht alle verurteilen, was Einzelne gemacht haben. Irgendwann muss mal Schluss sein. Du hast recht, Markus. Lass uns eine friedliche Variante finden. Friedlich? Alles, was du wolltest, habe ich gemacht. Wir stehen so kurz vor unserem Sieg. Da werde ich jetzt nicht aufgeben. Ich Kommen Sie, jetzt sehen Sie, was hier passiert. Kommen Sie. Commander. Wie viele Produkte haben Sie von Uber gebracht?
Naja, der Zimmerservice lässt ein bisschen zu wünschen übrig, aber ansonsten kann ich mich nicht beschweren. Wie ist es hier in deinem Triumph, wer wird die Stange anhalten? Sie Triumph? Sie haben es immer noch nicht begriffen, oder? Sie sitzen hier allein in einer Arrestzelle. Ihre komplette Bewegung wurde dem Erdboden gleich gemacht. Ein kleiner Rückschlag. Unsere Bewegung wechselt jeden Tag. Wir werden ständig mehr und Sie können sich ewig zurückhalten. Ja, Sie sind die große Überliga. Wahnsinnig begeistert. Sie sind doch feige weggerannt. Und jetzt Tascha Stamp liegt im Lazarett und die Ärzte können von mir leben. Das war Ihnen doch vollkommen egal, als Sie abgehauen sind. Das habe ich so nicht gewollt. Wie soll es denn ausgehen? Haben Sie sich je selbst gefragt, was Sie hier eigentlich machen oder mindestens vorgestellt? Was hätte alles passieren können? Ich habe mir vorgestellt, dass unser Volk frei ist und wir unsere eigenen Entscheidungen treffen können und Rascha 4 nicht zu einer Bande von Kollaboration verkommt. Sie sind doch frei! Hören Sie endlich auf, wie ein Kind zu jammern, das kein Lotti vor dem Essen bekommt! Lotti? Sie haben mich schon verstanden! Aber... Nichts aber! Wenn Sie der Meinung sind, Widerstand zu leisten gegen Leute, Meinungen, Dinge, die Sie nie versucht haben zu begreifen, dann geht's für immer so weiter. Und was passiert jetzt? Liefern Sie mich den Hummerköpfen aus oder bin ich wieder gar nicht dran? Ja, bin ich, Sie gefangen zu halten. Sie unterstehen der Gerichtsbarkeit von einem souveränen Rascha 4. Eines Tages vielleicht, wenn Sie so weit sind, weiterzublicken, als immer nur ohne Argumente loszuschlagen, dann werden Sie erkennen, dass man mit einem gemeinsamen Weg alles erreichen kann. Sie werden einen gemeinsamen Konsens finden, sich zusammen ergänzen. Aber das wird die Zeit bringen. Ich werde mich als Stamp ausrichten lassen, aber Sie waren ja gefragt. Wir haben weitere 32 Renegaten gefangen genommen. Ihr Anführer, ein gewisser Markus, befindet sich in der Arrestzelle auf meinem Schiff. Dank dem Einsatz von Roka. Ihre Sicherheitskräfte haben Tascha festgenommen. Aufgrund ihrer Vergiftung wird sie noch einige Tage auf der Krankenstation verweilen. Ihr Schicksal liegt in ihren Händen. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Wie konnte sie mich so hintergehen? Einerseits bin ich froh, dass sie sie gerettet haben. Aber andererseits, ich weiß nicht, wie ich mich verhalten soll. Sie hat sie nicht hintergangen. Sie hat nur ihren Gefühlen freien Lauf gelassen. Aber ich verstehe es nicht. Wir waren immer eine friedliche Familie. Das hat nichts mit ihrer Familie zu tun. Das Wissen, was ihrem Volk gelehrt wird, sollte ziemlich zügig überdacht werden. Es muss endlich Schluss sein damit, dass die Klingonen für alles verantwortlich gemacht werden. Hier finden Sie Aufzeichnungen vom Klingonischen Rat, der beweist, dass auch Ihr Volk nicht immer die friedlichen und liebevollen Bewohner dieser Welt waren. Bevor es zu dem Erzabbau kam, haben klingonische Wissenschaftler versucht, diese Welt zu dokumentieren. Ganze 8 Kompanien wurden dabei vernichtet. Ihre Leichen fand man bis heute nicht. Ich habe davon gehört, aber ich hielt es immer für ein Hirngespenst. Gruselgeschichten, die man sich nachts am Lagerfeuer erzählt. Die Geschichte ist wahr und auch die Föderation weiß davon. Es liegt nun ganz an Ihnen, was Sie mit Ihrer Welt machen. Das Entscheidungsgremium der Föderation wird in den nächsten 8 Monaten darüber entscheiden, was sie aus ihrer Welt gemacht haben und wie ihr Beitrag für die Föderation aussehen wird. Was schlagen Sie vor? Welchen Weg soll ich einschlagen? Nutzen Sie den richtigen Weg. Trennen Sie sich von allem dem, was Sie in Zukunft hindern wird, einen neuen Weg zu gehen. Sie haben recht, Kommando. Sie schaffen das. Ich sehe das Gute in Ihnen. Ich danke Ihnen.
Wenn Sie Hilfe brauchen, zögern Sie nicht, uns zu kontaktieren. Kabla! Und, wie lief es? Das Volk von Rascha 4 hat noch einiges zu tun. Aber ich denke mal, Sie sind auf dem richtigen Weg. Ja, die Vergangenheit, die kann einen immer mal einholen. Auch auf der Erde gab es Perioden, die dieses Thema arg zugrunde trug. Wie hat die Erde das Problem gelöst? Irgendwann haben sie klugen Köpfe der Politik eingesehen, dass es nichts bringt, in den ewigen Wunden der Vergangenheit herumzustochern. Was gewesen ist, ist gewesen, was kommen wird, wird kommen. Es bringt nichts mehr vorzuhalten. Du hast und der hat mit dem und so weiter und so fort. Das ist einfach nicht der Weg, um gemeinsam in eine Zukunft voranzuschreiten. Und das wird sicherlich auch das Volk von Rascha 4 erkennen. Commander, das Oberkommando der Sternflotte ruft uns. Es ist Admiral McElroy. Auf den Schirm. Herzlichen Glückwunsch, Commander. Wie ich dem Bericht von Dr. N. Wilson entnehmen konnte, haben Sie sehr gute Arbeit geleistet, trotz der Schwierigkeiten. Nicht ich allein. Die gesamte Crew der Brakal war involviert. Das weiß ich doch. Das Oberkommando der Sternflotte und das diplomatische Korps sendet die beste Grüße und Glückwünsche. Jederzeit wieder, Admiral. Interesse an einer Kiste Blutwein? Das klingt verlockend, aber zurzeit komme ich hier nicht weg. Sie werden auf der Station erwartet. Dort erhalten Sie weitere Instruktionen. Verstanden, Admiral. McElroy, Ende. Und Mani? Kurs auf die Station setzen. Maximale Energie. Also, Kurs programmiert und bereit. Machen Sie es so. Kom maar weg, kom maar zoek, tak maar op.